Herzlich Willkommen! Hier ist User Paul mit dem Thema Debian. Auflisten der installierten Pakete. Um eine Liste aller oder bestimmte installierte Pakete zu bekommen, wird der Befehl dbkg-l oder –list-Paketnamensmuster ausgeführt. Wird kein Namensmuster angegeben, so werden alle installierten Paketnamen ausgegeben. Ansonsten nur die Pakete, deren Name auf das angegebene Muster passen. Zu beachten ist, dass die Muster in Anführungszeichen gesetzt werden sollten, um die Shell daran zu hindern, sie zu interpretieren. Und am Ende noch ein Beispiel. Auflistung aller installierten Pakete, die mit GE anfangen. Somit dbkg-list-ge-sternchen. Das war User Paul von Robben Screencast. Ciao und viel Glück! Der berühne ist sehr gespannt. Wie ein aaahnau Untertitelung des ZDF, 2020